Willkommen auf unserem Kanal, auf dem wir die neuesten und heißesten Nachrichten aus der ganzen Welt diskutieren. Heute haben wir eine Menge interessanter Dinge für Sie, von hochkarätigen Ereignissen und Skandalen bis hin zu unglaublichen Geschichten und überraschenden Entdeckungen. Vergesst nicht, euch anzumelden und die Glocke zu drücken, um unsere neuen Ausgaben nicht zu verpassen. Als Reaktion auf die jüngste Stationierung amerikanischer Raketen in der Nähe der russischen Grenzen erwägt Russland den Einsatz von Langstreckenraketen für den Iskander-M-Komplex und die Entwicklung eines neuen Mittelstreckenraketensystems. Diese Schritte werden im Zusammenhang mit der Stärkung der militärischen Fähigkeiten des Landes angesichts wachsender geopolitischer Bedrohungen diskutiert. Nach Angaben des Militäranalysten Igor Korotschenko ist geplant, die Reichweite der Iskander-M-Raketen durch die Modernisierung bestehender Raketensysteme zu erhöhen sowie ein neues Mittelstreckenraketensystem auf Basis mobiler Bodenraketensysteme zu schaffen. Die Modernisierung der Iskander-MS beinhaltet die Erweiterung ihrer Kampffähigkeiten, einschließlich einer Erhöhung der Zerstörungsreichweite, einer Verbesserung der Genauigkeit und einer Erhöhung der Kampflast der Raketen. Ein wichtiger Aspekt dieser Modernisierung ist die Entwicklung von Technologien, die einen effektiveren Einsatz von Raketensystemen im modernen Kampfumfeld ermöglichen. Dazu könnten die Integration neuer Navigationssysteme, die Verbesserung der Kontroll- und Zielsysteme sowie die Verbesserung der Strukturkomponenten der Rakete gehören, um ihre Wirksamkeit zu steigern. Neben der Modernisierung der Iskander-M plant Russland auch die Entwicklung eines neuen Mittelstreckenraketensystems, das auf mobilen bodengestützten Raketensystemen basieren soll. Solche Systeme verfügen über eine hohe Mobilität, die es ihnen ermöglicht, sich schnell entlang verschiedener Routen und Positionen zu bewegen, was es für den Feind schwierig macht, sie zu entdecken und zu zerstören. Die Entwicklung des neuen Komplexes umfasst die Schaffung neuer Raketensysteme mit verbesserten Eigenschaften wie Schussreichweite, Genauigkeit und der Fähigkeit, verschiedene Ziele, einschließlich großer stationärer und mobiler Objekte, zu treffen. Eines der Schlüsselmerkmale der neuen Generation von Raketensystemen wird ihre Mobilität sein. Diese Eigenschaft ist entscheidend für die Gewährleistung der betrieblichen Flexibilität und der Fähigkeit, schnell auf Bedrohungen zu reagieren. Beispielsweise wird die Stationierung von Raketensystemen im Osten Russlands es den russischen Streitkräften ermöglichen, amerikanische Vermögenswerte in Alaska effektiv zu kontrollieren und anzugreifen. Dieser Einsatz bietet die Möglichkeit, eine zuverlässige Verteidigungsposition zu schaffen und den Grad der strategischen Abschreckung zu erhöhen. In naher Zukunft sollen Entscheidungen über die Modernisierung des Iskander-M-Komplexes und die Entwicklung eines neuen Raketensystems getroffen werden. Diese Schritte gelten als Reaktion auf die Stationierung der US-amerikanischen Typhoon-Raketensysteme auf den Philippinen. Bei diesen Systemen handelt es sich um moderne Militärsysteme, die sowohl Tomahawk-Marschflugkörper als auch Standard-SM-6 Mehrzweckraketen abfeuern können, was ihre Kampffähigkeiten erheblich erweitert und die Bedrohung für russische strategische Ziele erhöht. Vor dem Hintergrund dieser Ereignisse erörterte der russische Präsident Wladimir Putin kürzlich bei einem operativen Treffen mit ständigen Mitgliedern des Sicherheitsrats die künftigen Pläne Moskaus für ein einseitiges Moratorium für die Stationierung von Mittel- und Kurzstreckenraketen. Diese Diskussion unterstreicht die Bedeutung und Relevanz des Themas Raketenwaffen im Kontext der internationalen Sicherheit und des strategischen Kräfteverhältnisses. Somit spiegeln aktuelle und geplante Maßnahmen zur Modernisierung russischer Raketensysteme und zur Entwicklung neuer Systeme den ernsthaften Ansatz Russlands wider, seine nationale Sicherheit und strategische Parität mit anderen Weltmächten zu gewährleisten. Was denken Sie darüber? Schreiben Sie in den Kommentaren. Ich möchte mich bei jedem einzelnen von euch bedanken, der sich dieses Video angesehen hat. Danke, dass du unseren Kanal gefunden hast. Vergiss nicht, ihn zu abonnieren und zu mögen. Das wird unserem Team helfen, die Videos zu verbessern und euch mit neuen Inhalten zu erfreuen. Vielen Dank für Ihre Zeit.